Hallo zusammen. Kaum hatte ich heute mein kleines Video eingestellt mit dem Trompetensound, dem gemuteten Trompetensound oder dem gedämpften Trompetensound und vor allen Dingen mit der linken Hand Mood Ensemble. Schreibt mir mein Musikantenfreund Daniel aus Frankreich gleich, versuch mal statt der gemuteten Trompete die Wa-Trompete, also Wa-Wa-Trompete. Die Wa-Wa-Trompete oder Wa-Trompete findet man beim Blech Solo auf Seite 7. Ja, das würde natürlich passen für einen weiteren Song in der etwas ruhigeren Richtung und zwar habe ich mir als Style ausgesucht die Swing-Ballade. Das ist in der Abteilung Ballade und akustische Rhythmen. Ja und hierzu natürlich ein kleines Hörbeispiel Red Roses for a Blue Lady mit der Wa-Trompete. Mood Ensemble in der linken Hand und als Style Swing-Ballade. Mood Ensemble in der Wa-Trompete. Musik Musik Ja, versucht es gerne, selbst einmal. Musik Musik